Hallo Muscle Car Fans, der Sommer ist vorbei. Jetzt kochen wir wieder im Shutdown. Wir kochen uns heute oder wir backen uns heute einen kleinen Zitronenkuchen. So, ich bin kein großer Freund von Rezepten, aber hier haben wir zusammengestellt, was wir brauchen. Das ist auch relativ einfach und schnell und unkompliziert. Wir brauchen für den Kuchen hier 250 Gramm Butter. Wir brauchen 250 Gramm Zucker, wir brauchen 300 Gramm Mehl, wir brauchen 2 Zitronen, wir brauchen 4 Eier, ein Päckchen Backpulver und 2 Päckchen Vanillezucker. Das wäre alles. Und eine gut gefettete und ausgelegte Form zum Backen nachher. Also, wir fangen jetzt an. Wir machen die Butter oder wir geben die Butter in unseren Schlagkessel rein und geben die Birkenzucker dazu. Wir kochen heute mit Birkenzucker, weil Birkenzucker nur die Hälfte an Kalorien hat, das Zucker hat. Also 250 Gramm Birkenzucker dazu. Jetzt sparen wir das ganze Schlagkessel in die Maschine ein. Wir schlagen die Butter jetzt schaumig und danach geben wir die Eier dazu. Wir reiben unsere Bio-Zitrone jetzt. Für den Kuchen, die abgeriebene Schale, geben wir dann in den Teig dazu. Also schön die Schale abreiben, aber nicht das Weiße von der Zitrone, weil es wird immer leicht bitter. Wir temperieren jetzt die Butter von außen ein bisschen an mit einem Bunsenbrenner, damit die auch vom Schüsselrand losgeht und schön schaumig. So. Saft einer Zitrone reicht. Jetzt geben wir den Vanillinzucker dazu. So. Jetzt geben wir die Zitronenschale dazu. Jetzt schlagen wir die Eier rein. Man sollte darauf achten, dass einfach alles die gleiche Temperatur hat. Also küchenwarm. So, wir sehen, dass die Butter die Eier schön aufnimmt. Dann ein Päckchen Backpulver. Jetzt geben wir ungefähr 300 Gramm Mehl dazu. Nach Gefühl. Gefüllte 300. So. Und den Zitronensaft. So, das Mehl ist drunter gekommen. Jetzt holen wir unseren Teig raus. So. Und unsere Form ab. Reichen wir den Kuchen glatt. Jetzt schieben wir den Kuchen in den Ofen rein. Wir backen den bei 150 Grad ungefähr eine Stunde. Machen wir unsere Glasur für den Zitronenkuchen. Da brauchen wir ein bisschen Zitronensaft. Und Puderzucker. Gucke, dass das Ganze ziemlich dick ist, damit es uns nicht runterläuft vom Kuchen. Da brauchen wir auch gar nicht viel Zitronensaft, weil es nimmt so viel Puderzucker. Ja, jetzt ist gut.
Haha! Das schaut sensationell aus. Auf den heißen Kuchen. Richtig schön dick. So muss das sein. Fertig. So. Wir schneiden jetzt unseren warmen Zitronenkuchen auf. Super, genial, einfach, einfach genial. Guten Appetit.